und herzlich willkommen zu einem neuen let's play heute sind wir in city car driving in einem zitron c2 vtr so das ganze sieht so aus und ja ich habe ein bisschen die Federungen verändert aber das sollte passen ach scheiße so meine Fresse also laut ist er auf jeden Fall mal das muss man schon sagen also laut ist das Fahrzeug auf jeden Fall Bremsen könnten besser sein Scheibenwäsche funktionieren nicht naja おい es dopo und wenn ich das da flas auf jeden Fall hier nicht nicht los das level Ah ne, wo fährst du denn jetzt meine Fresse? Ich bin ja auf der falschen Spur hier. Meine Fresse! So, es weckt ein bisschen. Meine Güte, Jackie, jetzt! Ah ne, der BMW muss da schon voll was drüber. Also man sieht, die ganze Modifikation besteht eigentlich nur aus Texturen. Das finde ich auch richtig schade. So, jetzt habe ich die gerade glatt über den Haufen gefahren. Weil ich habe keine Ahnung, die da jetzt in der Mauer. Und auf der Bust. We can actually drift Just a swearing day of the day of the day of the day Sorry Sorry Und die Schwachte, und die Schwachte, und die Schwachte. Boah, 30 FPS, das ist ja mal toll. Und wieder hatten wir einen Unfall, naja, kann ja mal vorkommen. Ich schaue auf die Lübe drauf, wo man steht, ja, oh mein Gott, saube ich schon ziemlich laut. Äh, da ist zwar gerade rot gewesen, aber okay. Ich schaue auf die Lübe drauf. Ich schaue auf die Lübe drauf. Ich schaue auf die Lübe drauf. Oh no. So wie es, das Schicksal ist, wenn es nicht so gut geht. Klableiben! Scheiße, jetzt haben wir es auch gehabt. Schlüchten! Mensch, wir müssen die Straßen überlaufen. Nicht hier, weiß ich noch. Ich fange mich hier voll verarsch. Alles Gute! Also, ich esse mich nicht... Ich war mit dem Kindergarten schon klar. Meine Fresse! Sein Gott, das war jetzt ziemlich lecker. Der dem Rad ziemlich weh getan hat, aber okay. So, irgendwo müsste ja noch ein Parkplatz sein. Ach, hier. Ja, ja, und jetzt schon mal. So, danke fürs Zuschauen und Abonnieren. Danke, tschüss.